Hallo ihr Lieben, ich bin die Sabine und ihr kennt mich sicher nicht, weil ich mache bei Pfeffersport nur Kita-Sport in einer ganz kleinen Kita, aber ich denke, das ist nicht so schlimm und ich möchte heute gerne mal ein bisschen mit euch tanzen. Ich habe ein Lied mitgebracht, in dem wir ein paar Tiere nachmachen, zum Beispiel ein Vogel, der fliegt, oder ein Löwen, der Löwe, der schleicht sich an und faucht dabei, und ganz zum Schluss noch ein Hering, das ist ein Fisch und der schwimmt durchs Wasser. Ja, und ansonsten singen wir in dem Lied immer Hoch am Himmel, dabei strecken wir uns ganz doll, ich versuche hier an die Wolken zu kommen und ihr vielleicht an eure Kinderzimmerdecke, tief auf Erden, also, ist Sonnenschein und ich denke, es ist ganz leicht und wir fangen einfach mal an. Hoch am Himmel, tief auf Erden, rundherum ist Sonnenschein, wenn ich mal ein Tier gern wäre, möchte ich ein Vogel sein. Hoch am Himmel, tief auf Erden, rundherum ist Sonnenschein, wenn ich mal ein Tier gern wäre, möchte ich ein Löwe sein. Hoch am Himmel, tief auf Erden, rundherum ist Sonnenschein, wenn ich mal ein Tier gern wäre, möchte ich ein Hering sein. Blub, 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 blub. So, das war's erstmal, aber ich denke, euch fallen bestimmt noch ganz viele andere Tiere ein, wie das zum Beispiel mit einem Bühnen, wie ihr wisst, er hat so einen Fack und so Watschelfüße und dann watschelt er so durch die Gegend. Vielleicht könnt ihr ja ein Wettrennen machen mit euren Geschwistern oder mit Papa oder Mama. Oder ihr seid eine Ente, die hat auch Watschelfüße, das ist aber ganz klein und macht die Füße immer so nach außen. Oder ihr seid einfach ein Krebs. Dabei ist es wichtig, dass der Po auch wirklich oben ist und nicht über euren Boden schleift. Und dann kann der Krebs vorwärts laufen oder rückwärts oder sogar seitwärts, ganz wie ihr wollt. Und ich denke, euch fallen bestimmt noch ganz viele andere Tiere ein. Und vielleicht singt ihr dann auch immer das Lied und macht euch am Anfang ganz groß und danach ganz klein. Ich wünsche euch viel Spaß dabei. Macht's gut. Tschüss.